Significat, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Meine Seele, hoch preiset meine Seele den Herrn. Und mein Geist lockt in Gott, deinem Heiligen. Denn er hat herabgeschaut auf die Niedrigkeit seiner Magd. Siehe, von nun an preisen mich seelisch alle Geschlechter. Denn Großes hat an mir getan, der Mächtige. Heilig ist dein Name. Und seines Erbarmen waltet von Geschlecht zu Geschlecht. Über allen, die ihm fürchten. Er übet Macht mit seinem Arm. Die Stolzgesinnten. Machthaber stürzt er vom Throne und Niedrige erhöht er. Verhäuchter mit Gütern und Reiche lässt er links gehen. Um Israel, seinen Knechten, nahm er sich an, eingedenkt seiner Barmherzigkeit. So, wie er es in den Viertern verheißen, dem Atmen und seinen Kindern aufzuhalten. Er ist er dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Umfang, so auf jetzt, alle Zeit und in Ewigkeit. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kindeliebe. Uns allen deinen Segen gibt. Er war Leба. Okay. Er wurdeakan und in Deutschland aufzuhalten.